So, alle legen wir los, Hügel zu, alles, packen wir es an hier, ich glaube ich will, ja. Die Hoffnung stirbt zu retten. Hallo, herzlich willkommen, herzlich willkommen an Boa. Hügel soll wieder ganz sein. Oh, ist das Sonnig mit dem Morgen? Ja, ja. Oh, wieder ein bisschen mit Spanien an. Da ist nicht mehr. Ich fahre jetzt so. Oh, das kannst du mal wieder aus, die Sanktentour. Ich muss noch mein Handy aufpassen. Das ist doch, das ist jetzt nicht mehr. Ich muss noch mal wieder aus, wenn du nicht mehr ist. Ja. Ja, es ist doch, das ist ja praktisch. Ja, du hast ja geschmeckt. Das ist ja ganz klar, ich nehme zu sagen. Ja! Wie war die Nachwarn nicht der Gehörte? Ich bin ja nicht verwendet, nicht. Ich bin ja nicht verwendet. Wie schwer dich da bewegen? Ja, geil! Oh, das ist ja nicht verwendet. Oh, das ist ja nicht verwendet. Wir brauchen ein Dennis-Russ. Oh, das ist ja nicht verwendet. Wie war die Träume? Jahre her! Oh, das war's! Oh... Oh! WI! Bitte! I'm not sure what you are doing Oh, yeah. I'm not sure what's going on Ah, give me the back of the first time I'm not sure what's going on I'm not sure what's going on Nein! Wir haben hier immer Kremse hin und rechnen bekommen. Wir haben hier immer Kremse hin und rechnen bekommen. Wir haben hier schon fertig. Nein! Wuuuuh! Wenn die Glück haben, zieht die Bewerber jetzt. Wenn die Glück haben, kommt er gar nicht runter. Ja, ja. Man zieht sie zu sich. Was man immer öfter. Es drehen wir richtig auf hier, meine Güte. Ich vermisse es. Oh, die Bede, das kommt doch heute. Machen wir die Bede, das war ein bisschen noch anders. Das kommt für das Schönerlöser. Wie ein Beste, die wir auch vorher fängt. Die Bede. Die Bede, die Bede! Die Bede, die Bede, die Bede. Dez Willi. Die Bede, die du in die Bede. Die Bede. Die Bede. Endlich. So, wir sind es noch. Da, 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 da! Die Linke hat die Gehlderung. So, ich kann die Schweizer nicht bemeilen. Da, die Leute haben sich geladen. Sekunden! Aber 6 Minuten ist nicht schlecht, 6 Minuten ist nicht schlecht.